Wenn jemand zu dir sagt, du bist voll fett, dann sagst du einfach, Schönheit braucht halt ihren Platz. Und damit herzlich willkommen zu Weisheiten mit kleinen Luna. Wenn jemand zu dir sagt, du bist das Letzte, antwortest du einfach, das Beste kommt halt zum Schluss. Wenn jemand zu dir sagt, du trägst ja nur billige Sachen, dann sagst du einfach, und du nur kostenlose. Wenn jemand zu dir sagt, du bist so dumm, antwortest du einfach, heute ist Tag des Denkens, schade, dass du nicht mitdenken kannst.